Island finde ich sehr großartig, weil diese Fanfaren da so präsent sind. Das finde ich total schön. Und diese Melodie, die hat sich bei mir ganz lange in meinem Kopf gehalten. Soweit ich weiß, hat Ingo die auch irgendwo rausgekramt. Das ist, glaube ich, was ganz Altes, Mittelalterliches. In diesem Posaunenton ist ein Thema verarbeitet aus einem Trotto aus dem 14. Jahrhundert. Dieses Thema taucht auch im Refrain, im Main Riff, auch immer wieder auf. Stuffy to Say ist eigentlich früher eine Band gewesen, wo Texte da waren, die dann vertont wurden. Um mal aus dem Nähkästchen zu plaudern, Ingo hatte einen ganz anderen Textansatz dafür. Er hatte mir irgendwas erzählt, was er da haben wollte. Und ich habe diesen Song einmal gehört und da war dieser schwere Groove und dieses, irgendwie war so ein Hu drin, ne? So ein, wie die Isländer das beim Fußball eingeführt haben. Also so ganz markantes Ding, so Hu. Und dann gab es diese eine Zeile, die sich da immer wiederholte vor diesem Refrain. Und da hatte ich plötzlich, es war so eine Eingebung, dann wander doch nach Island aus. Das war am Anfang, ich hatte noch keine Ahnung, worum es in dem Text gehen soll. Es war nur diese Zeile da und darauf habe ich dann alles aufgebaut. Habe dann Ingo begeistert von der Idee, er hat sich da erstmal ein bisschen dran gewöhnen müssen. Und wir haben, glaube ich, einen ganz außergewöhnlichen sowohl Textansatz als auch musikalische Umsetzung gefunden für einen Song, den es so, also eigentlich vergleichbar bei keiner anderen Band gibt. Das ist ein Lied, das über den sich ausbreitenden Eskapismus, das Zuhause ist nicht mehr so viel wert, man kann Windeseile irgendwo hinfahren. Dann wandert auch nach Island aus, letztlich so eine ironische Abrechnung mit den Leuten zu machen, die immer unzufrieden sind. Der Punkt ist nur der, wenn man da wäre, weil man dort sein wollte, würde man dort auch wieder unglücklich sein. Ich bin aber auch, und das ist recht witzig, totaler Island-Fan. Ich war da schon ein paar Mal und das Land wirklich lieben gelernt. Ich bin so eher so ein Nature-Boy und da kann man das wirklich ausleben. Insofern passt jede einzelne Zeile, die ich da singe, total auf mein eigenes Innenleben. Dann gibt es natürlich noch diese neue Klangfarbe. Also wir haben irgendwie hin und her überlegt, wir wollten einen Refrain, der geschautet ist. Chris Harms ist ein Musiker, der uns schon seit einigen Jahren begleitet, meistens mit seiner Band. Dass wir zusammen auf Festivals gespielt haben, also unser bandeigenes Festival Eisheilige Nacht, da waren sie, glaube ich, mehrmals mittlerweile Gäste und dabei und es ist einfach eine Chemie, die stimmt. Also wir bewundern ihn alle auch und finde es toll, dass er bei einem Song dabei ist. Hinzu kommt, dass die Strophen von einem Arrangement der Akustikgitarren und auch die Riffgitarren sehr oldschool Stuffy to Sally eigentlich sind. Eigentlich aus einer Zeit vom Bandkreis. Dieser Song hätte auch auf dem Bandkreis-Album sein können. So. Mit den Einflüssen der alten Musik und der Art, wie der Song arrangiert ist von den Instrumenten. Dann wandert doch nach Island aus!